Ich bin ein gelbes Blatt, das fällt, von Rainer Dimmler. Ich bin ein gelbes Blatt, das fällt, hinaus aus dieser dunklen Welt. Ich bin ein Ton, gespielt auf deinen Seiten, Und schwinge in den Zeiten, noch schlafend im dunklen Mond. Ich möchte so gerne erwachen, um dich zu bewachen. Ich möchte dich stützen und dich beschützen. Auch wenn so manche lachen und mir das Leben zur Hölle machen, Möchte ich mit dir gehen, zu dir wehen, du Mutter tief in mir. Alle Menschen und alle Dinge sind verbunden, Wie geheimnisvolle Ringe tief in dir. Geheimnisvolle Ringe